Hallo, halli, moin, servus an die Leit an YouTube, an Twitch, Entschuldigung. Aber der Ring. Hallo. Moin. Hab ich übrigens noch net gemacht. Kann ko Insta-Story net mache. Mach ich die eine. Weil ich kei Handynummer hab. Du hast keine Handynummer? Ja, mein Handy is an mei Facecam. So. Pass auf. So. Servus miteinanner. Grüß dich an die Leit von YouTube, gell? Servus, grüß Gott. Heit spiele mer wieder Firefight Simulator mit dem Gruber zusammen. Der steht da im hübschen Anzug mit dem schneidigen Helm. Ja, lasst es. Genießt euch, schaut es an. Und auf geht's. So, können mer starten. Wart noch schnell. Dann haben wir schon gemacht. Burnout. Können mer starten? Lass doch halt einmal Zeit, ich muss jetzt die Insta-Story erst mal machen. Dann kommt noch mal ein Cut und dann geht's los. Ei, ei, ei. Wo weiß gleich mit den Leit. Muss ich auch schon wieder fort. Oh, ich darf ja neu machen. Noch nicht starten. Jo. Eigentlich müssen wir. I mean, I know we are supposed to hurry up when we approach, but Marisha really takes that to another level sometimes. Ich wollt überlegen, was die ganzen Steuerungen waren. Steuerung, aha. Super. Mehr. Auf geht's. Zack, zack. Ziemlich zügig. Burnout Risiko. Bestätigen. Nach wie vor da mal. Fire emergency. Unit 7, prepare to respond. Und los. Sound ist ziemlich leise, glaube ich. Müssen wir mal schauen. Dispatch notification. Dispatch Notification. Unit 7, prepare for response. Repair for. Fahr du einmal, dann schau ich nach. Attention Unit 7. Auf jeden Fall laggt's schon wieder wie Sau bei dir. Kann sein, ja. Das ist aber nicht der Stream, das ist mein Computer. Also, das ist Gspiel. So muss ich sagen. Reporting for duty. Deputy Fire Chief Wicker here. All right, squad. We've got a fire in the industrial warehouse. From what we heard, this is a really big spread with some gasoline involved. Ja, es geht vom Sound her. Ist eigentlich genau richtig. Apparently, some poor worker was, quote, having a real Monday and just lost it. Bei mir? Ja. Some of the workers are out, but there are likely people still inside. Nein, bei mir. So I want you to check everything and do it cleanly. This might turn pretty nasty if we don't contain the fire, okay? I expect excellence. HJ ist Hupen und Sirene. Wir haben bald Kamera, wo geh normal. Ich möcht da die Sirene einschalten, das Blink-Blink-Licht. Vier. Vier. Ah. Oh, ich fahr mal ein wenig vorbei, gell? Ja, Leertasten darf ich nicht drücken. Da hab ich zwar GTA schon wieder gespielt. Gruber hat eine Zuschauerserie erreicht. Jawohl. Safety first. Oder Straßenschild, wo? Schauen wir mal ein wenig von außen zu, was unser Topfahrer so macht. Boden. Obacht. Ah, der Breiter lodert schon ein wenig. Brandaufsicht. Gehst du gleich wieder mit der Drahleiter aufs Dach laufen, oder? Kann ich machen. Eh, nicht schauen. Weitergehen. Wo brennt's? Ja, da brennt's am Dach. Fährst du gleich auf. Ja, das ist eh Treppen. Alter, wir haben kein Gold nicht gekriegt. Das ist nur wieder gefahren. Der beste Maschinist, den wo man sich nicht vorstellen kann. So. So. Mana, Davis, Wasser. Ich mach gleich auf. Santiago. Da ist geschlossen. Weiß net. Santiago macht Wasser. Beide Türen verschlossen. Ich hol mir das Brecheisen und brich auf. Santiago macht schon auf. Nein, Santiago macht Wasser. Let me get that Halligan first. Wo ist denn das Halligan? An der Seite. Steuern. Jetzt bin ich auf der Leiter. Als Halligan. Das wollt ich net. Steuern. Du wolltest. Supply line ready. Is bei meinem, aber nochmal. Und zack, ufferiss. Gleich die nächste. Ah, die macht eh schon auf. Gut. Ich lösch schon mal das Dach, ne? Ich hol mir ein Kreis und schmeiß die Tor auf. Hello, where are you? Located a victim in distress. Door is blocking my way. Ah, die Lüftungseinheiten han gleich gelöscht am Dach. Jawohl. Aber ich glaub, dass das von unten immer wieder das Brennen anfangen wird. Und ich glaub, wir haben Flüssigkeiten, hab ich gesehen. Okay. Haben wir wieder brennbare Flüssigkeiten hier drin irgendwo, Tanks oder sonst irgendwas? Ja. In greifbarer Nähe. Da ist nix. Gut, ich geh in Angriff. Eh, nicht schon wieder anfangen. The breaker box is at my location. Ja, dann mach's auch aus. Wenn er bei dir ist. Hat er ihn ausgemacht? Was denn? Hat der die Breakerbox ausgemacht? Weiß nicht, hab ich nicht mitgekriegt. I found an unconscious victim here. Und zieh's raus. Ich spritz gleich mal ein wenig weiter. Da kann man von oben rein. Oder von der Treppe reinlaufen. Nein, wir oben löschen da. Alles, was geht. Oh, kann man von der Treppe, passt. So, na dann. Now you're safe. Einmal bitte. Einmal C-Schlauch. Wir haben da schon angeschlossen. Kann ich da nochmal tragen? Was denn? Seems there was a spill here that caught fire. Gehst du zu mir in die Garage rein? Ich war jetzt oben reingegangen. Okay, über die Stirn. Wo ist denn das Hohlstrahlrohr? So. Hinten drin. Passt. Aber da haben wir. Du brauchst da fast schon, Der hat eigentlich mit dem B vorgegeben. Ja. Vor allem brauchst du nicht grad mit vier Mann reinrennen eigentlich in die Bude. Ja. Haben wir da in Amerika? Da rennt man einfach so ins Feuer, in den Raum rein. Water supply is on. Schön, dass Wasserversorgung jetzt erst läuft. Nein, die war vorher schon. Da ist eine brennbare Flüssigkeit hinten. Ja, ich hab schon gesehen, hinter mir ist. Ich häng bei em Gas dran, gell? Ja. Und wenn's mir kurz auf Schaum umschaltst, wenn's zufällig draußen bist, okay. Dann kann ich nämlich hier halten. Da ist alles brennbar, da ist auch brennbare Flüssigkeit. Ich lösche jetzt erst mal unter dir. Ich glaub, dass du über mir bist. Das ist auf jeden Fall ein Raum, der brennt komplett. Ja, ja. Da haben zwei, oder? Das ist der Putzraum oder Toilette. Ja, das Toilette ist das. Ich hab da einen gefunden. Grüß dich. Oh, lieber, wie du weggefuttert. Kannst du denn überhaupt alt sein? Der Davis steht im Feuer drin und kriegt schon. Darf man wahrscheinlich gleich reden. Ja. Der Marcel, da bist. So, ist da jemand herin? Ist keiner. Können ma da mal. Was tun die anderen? Die wollen beide löschen. So, sag mal einem, dass er, sag mal Santiago, dass er, keine Ahnung, mich suchen soll. Ja, das war gescheiter. Aber zuerst gehört einmal gelöscht, glaub ich, oder? Unit 7, you need to focus on rescuing those victims. Get them out of danger. Ja. Dann Santiago durchsuchen. Let me get that axe first. So. Ja. Was? Irgendeiner hat da schon Schaum. Das is halt grad am Feier löschen. Weiß nicht, wie viel das is, ich hab's noch nicht gesehen von oben. Ja, nicht. Musst du sagen, ist es halt, dass es sich auf Schaum rentiert, oder? Ich hab mir einen neuen Schlauch geholt und bin auf das andere, an den anderen Fire Truck. There's an unresponsive victim here. Alter, wie viele Personen hast denn du entdeckt? Ich? Na, der andere. Na, wo ist der? Okay, die ist zum Beispiel im Feier jetzt gelegen. Ich hoff, dass die noch nicht da ist. Santiago hat da rumgeschaut. Schauen wir da gleich mal um. Oh, der Oma. Nein, der war ganz hier hinten unten. Victim has reached the ambulance. Da ist noch einer. Thanks. Trag das gleich aus, weil ich glaub, dass das. Zeig gleich aus, ja, aber da muss ich durchs Feier mit durch. Ah, Santiago ist eh da bei der. Da liegen noch haufenweise drin. Da liegen da noch vier drin. Oh, ich weiß schon, da ist keiner mehr. Da ist keiner mehr. Ja, mei. Da seh ich nur Feuerscheine, Alter. Das ist irre da heran. Get well soon. Da war Flüssigkeitsfeuer. Flüssigkeitsfeuer dürfte da ungefähr sein, ja. Tor öffnen. Da bist du, du musst in den anderen Raum um. Da ist keins mehr. Ey, aber ich hab doch von oben geschaut. Das war in dem anderen Raum drüben ist eins. So. Oh, ich krieg Schaden. Victim rescued, partner. Da ist schon ein Riesenausmaß an Feuer da. Wie leg ich denn das nochmal am Boden hin? E, oder? Lang E drucken, ja. Ja. Ich nehm mal die Kreissäge. Located a conscious victim. Unit 7, victims are in high danger. Evacuate them ASAP. Done checking room at my location. Ja, weiß. Wir haben wir dabei. Ja, dass ich da im Feier da is, sehr schnell. Sorry, not possible, partner. I got that victim safe to the medics. Gut. Liegt da einer? Hinten ist einer. Santiago rennt durchs Feier und löscht da jetzt mit dem Schaum. Natürlich ist die verschlossen. Geh, mach die Tür auf. Aber du bist da hinten erst einmal sicher, das ist okay. Irgendjemand ist gestorben. Scheiße, können wir neu starten. Rentiert sich schon nochmal. Alter, ich weiß, wo der letzte ist. Da hat der meinen Schlauch noch mehr, oder? Ein Fragezeichen noch. Fire's extinguished, boss. Das glaub ich nicht, dass der Feuer gelöscht ist. Kann ich bitte meinen Schlauch wieder haben? Weil er hat einen eigenen. Something has spilled here and caught fire. Danke. Ja, der Davis holt eh schon den letzten, oder wie? Nein, holt er nicht. Ich mein, es sind da noch mehr. Warte, ich kann aber mit dem Schlauch das Fenster kaputt machen, passt. Jetzt können wir's aussuchen. Soll ich oder machst du? Ah, das Flüssigkeitsbrand, der Davis macht schon. Gut. Checked room. Okay, auskommt. Weil mir haben immer mehr Flammenausbreitung, gell? Ja. Ich glaab, ich hätt das Dachl einfach geh lassen sollen. Was schreit da? Ja, sieh, die aussie geht. Selbst ist schnell. Du löschst jetzt eh links von mir, ja, passt. Ja, ja. Wo der blöde Flüssigkeitsbrand ist. Ja, einer ist gestorben, kann man eigentlich neu starten. Da können wir doch wieder mal noch spielen. Ey, da liegt die Feuerwehraxt im Feuer drin. Wieso eine Feueraxt? Hab ich grad gefunden, find ich. Aber ich glaab, die ist map-technisch einfach schon da. Da ist auch Flüssigkeit. Muss ich mit Vollstrahl löschen. Sie hat die Treppen noch nie rauf. Room is clear. Ja, ich brauch da bei mir gar nicht weiterlöschen, weil da alles Flüssigkeit ist. Hast du wieder umgestellt? Ja. An was für einen Truck hängst du dran? Na, nicht auf unserem, auf dem anderen. Am LF, so quasi. Jo. Ich steig um. Das war er nicht. Ist umgestellt. Ja. Santiago löscht vor mir. Da hinten war noch Flüssigkeit, oder? Ja. Brauchst du Hilfe in einem Raum oder kriegst du? Kann da nicht einmal sagen, wie groß der Raum ist. Weil ich nicht einmal bis hinten an die Wand sehe. Dann lass ich nämlich da an Santiago allein ein wenig weiter rödeln. Ich glaub, jetzt hab ich alle Flüssigkeit, dann kann man wieder umstellen. Sehr aus dem Gang. Ich stell wieder um. Jo. Wenn sie muss ich wieder sagen, bin ich gleich draußen. Ja, ja, nein, kannst du umstellen. Ist gewechselt. Löschen, löschen, löschen. Eigentlich super gefährlich, da unter der Stahlkonstruktion umeinander zu gehen, aber. Ah, überhaupt nicht. Vor allem, wenn die mir so Feuer fangen. Ja, Moment. Aktuell breit sich was Feuer wieder raus, gell? Was? Aktuell breit sich was Feuer wieder raus, laut der Anzeige. Ja, ja. Ich weiß auch nicht, was da schon wieder brennt. Entweder ist das Dachl wieder entflammt. Das Dachl brennt bestimmt schon wieder. Jetzt geht's wieder runter. Ey, ich seh zuerst einmal die Wand hinten. Ich brenn. Lösch jetzt doch mal die Treppen runter. Can't get out! Mayday! Der steckt fest. Mayday. Wahrscheinlich wieder irgendeinen Raum reingerannt und jetzt brennt's ihm, dem brennt's jetzt. Ja, das kann gut sein. Alter, voll. Mayday, Mayday, help! Ich glaub, seit dem Update jetzt im Neuen, gell, spinnen die NPCs. Wo ist denn der? Den suchen. Der is unner dem Dachl. Unner dem ersten Stock is er auf ner Treppen, glaub ich. Mayday, I am trapped. I need help. Ich komm schon. Der is da drin. Alter, wo is denn der? Ich hab ihn nur über die Leertasten gesehen, wo er is. Can't get out. Mayday. Ich bin da über dir. Aber da is er net, der is in einem anderen Raum. Mayday, Mayday, help! Mal schauen, wie bist du da hingekommen, Alter? Irgendwie wieder hingekommen is er und jetzt kommt er da nochmal weg. Ja. Mayday, I am trapped. I need help. Ja, ich glaub, ich weiß schon, wo der raufgerannt is. Ey, Santiago, lösch schon mal da draußen. Is der da durch? Ich weiß net. Also, da is da eine. Damn, I'm stuck here. Also, es brennt da, da geht ja gar nix so. Da steht nochmal eins über mir. Ja, wie gesagt, der is am Dachl oben. Ja, der is net am Dachl. Nicht? Der is da über die Leiter rauf. Und jetzt brennt's da unten wieder Vollgas. Can't get out! Mayday! Ja, ich helf dir doch schon. Das hilft mir auch nix, wenn du noch 28 Mal schreist, du kommst net raus. Der is über die Leiter raufgegangen und unter der Leiter brennt's jetzt wieder. Ich kann da auch eine Leiter nachstellen, so is net. Vielleicht hilft ihm die jetzt. Nein, weil der da irgendwo raufgekraxelt is. Aber jetzt kommt er einfach nimmer runter. Der Idiot. Weil die Tür hier draußen brennt so warm. Mayday, I am trapped. I need help. Oh, jetzt ich das wieder hinter auslassen hab. Jetzt die anderen wieder helfen. In der anderen Seite is immer noch brutal Dingfeuer. Ja. Damn, I'm stuck here. Mayday! Ja, Davis, ich helf dir doch schon. Deswegen gehst nie alleine vor, haben wir gelernt. I can't get out! Mayday! Alter, von wo? Alter, wo sitzt denn der? Der sitzt doch da im größten Flammenmeer. Jetzt geht er runter. Ich hab ihn gerettet. Also, tut mir leid, aber das Kleine da brennt. Ich lösch jetzt wieder da heraus. Ja, weil wir nie fertig werden da. Ja, ich weiß. Wenn zumindest im ein Ding aus is, dann wird's eh schon leichter. Das is eine Ewigkeitsbaustelle da. Weil sich dann nochmal alles gegenseitig aufhitzt. Der jetzt frei, oder? Der is frei, der löscht wieder. Ich hab ihn raus da. Der is, wie gesagt, auf dem Dachl rumgesessen. Weil er sich die Leiter aufgestellt hat und unten hat natürlich alles wieder das Brennen angefangen, samt Leitern. Jetzt hab ich die Leiter angelöscht und am Boden rundum, jetzt is er runtergekraxelt. Super. Ja, der andere Raum, der brennt noch vollflächig. Ja, unser is ja auch nicht besser da. Ich weiß ja nicht, wo der Santiago die ganze Zeit hinlöscht, aber nicht da hin. Ich hab jetzt draußen in dem Lager da das letzte Regal rein. Darf das normal da heraus aus sein. Der löscht hier, der Wichser. Jetzt löscht er. Jetzt is er zu dir außi, hat er gesehen, dass ich ihn beleidigt hab. Jetzt is er gegangen. Wie redst denn da du über deine Feuerwehrkameraden? Ja, wie kann man sich so stellen? Gar nix gelernt im MTA, oder wie? Während der sei Prüfung bestanden haben. Da draußen is, glaub ich, tatsächlich aus. Wieder, da hab ich grad gelöscht. Bleib in dem Raum drin. Ich geh jetzt in die Garage um. Hi von Davis. Ey, der Santiago is wieder bei mir, Junge. Alter, da brennt ja alles noch da herum. Ich würd jetzt einmal mit Vollstrahl eine. Probier jetzt auch die ganze Zeit, weil's eh nicht hilft. Es hilft ja eh nicht. Warum brennt jetzt das da schon wieder? Hilft viel, gibt, nee, wie geht das? Viel hilft viel. Oh. Ich darf da nicht raufgehen. Komm, jetzt brennt er da. Komm ich da durch? Da komm ich ja nicht durch, das ist das Problem. Raum abkühlen. Also, Santiago. Komm mit die Wand da rein. Dass du mich weiterlässt. So, ich nemm da jetzt mal das Kreissägerl, dass wir mir da in den nächsten Raum reinkommen. Warum kraxelst du da schon wieder rauf, Davis? Willst du mich verarschen? Da kraxelt schon wieder in einen brennenden Raum rein. Ich kurz anmerken, du bist für den zuständig. Alle. Ja, das soll ich mal löschen. Ist nur rein. Du, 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 du. Weil jetzt brennt das Klo schon wieder da heran. Da war ich doch grad schon. So. Ja, haben wir das ruhig da aufgemacht. Gehst du mir du da mit deinem Schaumrohr noch um? Ich hab keinen Schaum, ne. Du musst nochmal umstellen, aber da herum ist noch Flüssigkeitsbrand. Kannst du das selber machen oder eher nicht? Da brennt der komplette Raum noch. Also. Ich bin jetzt auch grad in den neuen Raum rein. Ich glaub, da haben wir eh in dem gleichen schon. Haben wir eh im selben, ja. Ja. Bei mir ist auch Flüssigkeitsbrand. Magst du schnell umstellen? Bei dir? Nein, für mich nicht. Weil das ist eigentlich grad ein paar so Steine, wo wieder. Brennt auch schon wieder etwas. Bin mir jetzt nicht feierlich schon. Wo ist denn der? Hängen noch mal Leopold rum. So. So. Gehen wir mal rauf, da über die Stiegen. Hoff, dass sie zusammenbricht. Nicht. Jetzt kann ich Schlauch einholen noch. Raum wechseln. Dann gehen wir wieder rein. Wegen einer Schaumparty machen. Alter. Hast du eine Person schon gefunden? Warum brennt das scheiß Ding schon wieder? So, ich steh jetzt im Überfeuer. Was ist denn, die Maschine löschen? Jetzt kriegen wir da noch ein wenig runter. Da, wo ist Flüssigkeit? Krieg ich das Feuer raus da oben an der Deck? Da ist Flüssigkeitsbrand. Okay. Da muss ich mit Vollstrahl aufhalten. Ey, du sollst in mir eisprühen. Auf da. Da is wieder Flüssigkeitsbrand. Vor allem eigelöscht gehört da in den Flüssigkeitsbrand. Mit Wasser. Der Schaum muss viel mehr liegen bleiben. Der haut die ganze Zeit wieder ab. Oh, ich find den Schaum gut programmiert tatsächlich, gell. Jetzt, wenn's einfach so lang auf der Stelle bleibt. Ja, nein, jetzt, dass der halt wirklich so eine Schicht macht quasi. Selbst wenn's einfach so ein Regal, wo Millionen Sachen drauf liegen, weißt du schon? Ja. Dass der das irgendwie drauf packt. Da is noch einer. Neben dir. Ah, den löscht du eh grad. Ja. Der halt auf. Weil ich drin steh. Nur ich komm nicht auf die andere Seite rüber, wo du bist. Ich brauch kein Feuerlöscher nicht. Irgendwo is noch einer gewesen, aber. Ja, wart, ich komm doch zu dir um. Ja, dann Santiago hat gesagt, er soll die Wänd einhauen. Ich hab doch grad einen Feuerlöscher drauf gehabt. Warum brennt die Kiste da schon wieder? Aber muss ich jetzt hier umstellen oder schaffst das du? Ich komm um zu dir. Bin schon da. Ich will sie einfach brennen lassen, das schaut so schön aus. So ein schöner Regenbogen is. So schön blau, grün. Da is so da ein Schaum schon. Ja, da is noch nicht mit Wasser ein. Ja, ja. Jetzt erst mal Wasser ein. Alter, Davis. Oder bist es du? Was? Wo die ganze Zeit auf mir einen Schaum drauf hält. Nein, ich benetz da grad alles. Grad, dass der nicht so löscht wie der Wasser. Dem Gespell. Dann stellen wir wieder um. Da braucht's wieder Maschinisten draußen mit Funkgerät. Ja. Das stimmt. Ausgefunkt, wieder umgestellt. Wasser braucht man. Wassermarsch. Schaum halt. Wie kommst denn da dahinter rein? Geht da irgendwo Weg um? Wo? Über die Förderbandel um da. Da bei mir. Oder bei dir? Ich schau jetzt grad schnell, wo man da umgehen kann. Wir haben da ein Loch ins Tor eingeschnitten. Ja, stimmt. Und die Maschine wieder das Kokeln an. Ja, in dem anderen Raum brennt die scheiß Maschine auch schon wieder. Weil du unter die Maschine reinlöschen kannst. Aber so wie's ausschaut, gell, brennt's Dachel nicht, gell? Nein, glaub ich auch nicht. Ich glaub, da haben wir das sauber. Jetzt geh ich wieder aus. Aber direkt. Hallo Möller. Aber direkt, Möller. Okay. Hast du einen Firefight Simulator? Na. Ich geb mir jetzt einfach mal in GTA. Ein wenig um mein Fußball oder mein Unternehmen. Ja. Ich hab mir die Villa jetzt gekauft, gell? Wieder, gell? Und? Ja. Die welche? Ja, die billigste mit der Security, weil so mehr Geld hab ich net. Jetzt hab ich nur noch 44.000 am Konto. Alek. Unten im Tresor liegt einfach nur ein Wagen quasi mit drei Packel Geld. Drei Stoppel Geld. Du arme Sau. Arme Schlucke. Ich hab es sowieso nicht geschafft, weil wir Silber Anfahrtszeit gehabt haben. Na doch, Anfahrtszeit hat damit nix zu tun. Einsatzzeit hätt man sogar, war man perfekt gewesen, hätt man nur die eine Person. Hast du die eine Person noch gefunden, die verbrennt ist? Ich hab's nicht gefunden, ne? Ich hab auch nicht. Also ich hab's zumindest nicht gesehen. Ich hab auch nicht aufgepasst, tatsächlich. War man bestimmt drüber gestolpert. Oder es hätt nach Schweiners gerochen. Ja, passt. Ja, dann rammen wir zusammen. Mensch soll angeblich nach Geflügel schmecken. Ui. Weiß ich nicht. Ich hoff, ich muss nie riechen. Ja, ich möchte jetzt auch nicht unbedingt. Ja. Dann rammen wir zusammen. Und ich mach ab und machst du für dich selber auch wieder, oder? Möchtest du schon aufhören mit Firefighting? Ja, jetzt ist der Müller da. Auf mich braucht's nicht aufmerken, gell? Ich hätt jetzt noch gesagt, spielen wir noch einen Einsatz und dann können wir auch auf GTA switchen, wenn's ist. So. Vielleicht nicht gar so einen großen, aber. Ja, es kommen aber nur noch große jetzt. Unit 7 here. On our way back. Weiß ich nicht, ob's nicht noch irgendeine Nebenmission gibt oder so. Ja, mal schauen. Das war jetzt auch nicht einmal eine Hauptmission, gell? Nicht? Nein. Haben wir auch schon ziemlich weit fortgeschritten mit der Kampagne, gell? Ja, 60 %. Jetzt haben wir schon drei Silbermedaillen. Geht aber gar nicht. Oh. Obacht. Ja. Ach Gott, nein. Wie in GTA. Wo denn hin? Die Straßenschädel. Kannst nicht einmal mit der Handbremse den Karren umlassen. Das möcht ich sehen, wie du mit unserem Feuerwehrauto machst. Ah doch, geht schon mit der Handbremse, schön. Ja, aber auch mehr schlecht als recht. Hast du die Spuren auf der Straße gesehen? Ja. Schwarz sind's gleich einmal. Obacht, du musst da durch. War aber auch mehr knapp. Handbrems, Handbrems. Ey, das falsche Tor. Das falsche Tor. Fast. Die Straße schaut aus. Ist auch vorbei. Ach Gott, nein. Und ein neues Tor, ein neues Schießen brauchen. Ei, ei, ei. Nochmal, reißt die etwa gleich? Ich glaub's, jetzt nimmer, danke. So, nein. Ich glaub's, Gehäuse wird verpackt. Wo fährst denn hin? Alter, stell dich einfach richtig hin, hä? Ach so. Ich mein, das macht das Gespell von allein, jetzt mal das Gespell buggt. So, das muss ich auch machen. Ja, so war's die ganze Zeit schon. Ach so. Unit 7 back in the bay. Ich mein, ich fahr da ein, das passiert automatisch. Weil ich wusste, dass man da drum umeinander fahren kann. Hätten wir's jetzt bestimmt ein bisschen in den Hof geschafft. Durch das andere Tor raus. Du warst schon bei mir angefahren. Ja, das gehört dazu. Okay, die werden umgerannt. We can talk later. Feuerprobe für die Familie. Ein unbeschwerter Tag wird zum Albtraum, als ein Feuer im Zuhause einer Familie ausbricht, während sie sich noch darin befindet. Die spielen wir. Schaut klar aus. Was? Hab ich gar nicht. Einsatz vorschlagen. Ich hab den vorgeschlagen. Ich glaub, dass du aussi musst, oder? Auf, auf. Außenbereich, noch nicht zum Fenster. Unit 7, prepare to respond. Du stichst mit deiner Uniform halt voll aus, gell? Ja. Ja, hast eh blau an, gell? Als Beifahrer. Dann steig ich nicht ein. Als Gruppenführer. Alle. Wieso hast du blau an als Beifahrer? Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Can you hear me? Unit 7 to dispatch. Copy. An emergency has been reported in Oakland. It's coming from a commercial area. Any other intel? Brandaufsicht. There are reports of a fire. Du bist der Funker, so quasi das Mädchen für alles. There are also reports of people still inside the structure. There also appears to have been some sort of explosion. There is also an ongoing gas leak you will have to look out for. Ja, das auch noch. Ich mein, das sind nur Bleme gießen jetzt. Was Bleme gießen? Doch ein wenig. Ey, ich glaub, da brennt ein wenig mehr. Im Vorschaubild waren das nur Bleme, die brennt haben. Boah, da ist ein Gastank, der wo brennt. Ja, den müssen wir gleich löschen, sonst geht er in die Luft. Dann brennt der ganze Garten. Ja. Jetzt wird gekühlt. Tu da gleich mal hin. Tust du mit, oder? Ja. Hoffentlich macht einer Wasser. Man macht immer einer Wasser. Ja, ja, Santiago macht Wasser. Ja, ich da. Jetzt renn. Komm. Speed, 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 Speed. Ich glaub, das schaffen wir nicht, bevor der in die Luft geht. Wir haben noch kein Wasser nicht, gell? Hydrant connected. Unconscious victim found. Electrical fire over here. Siehst du den gleich? Was? Da liegt ein bewusstloses Opfer. Markier's, ich seh's nicht. Ah, da, ja. Ganz fein markieren, gell? Mausraddrücken normal war das, oder? Nein, R. R? Ja. Und je nachdem, auf was du drauf zielst, quasi ändert sich das Ding dann. Ja. Da liegt noch einer. That victim's safe. Nehmen wir den anderen auch noch gleich. Just get those victims to me. We'll take care of them, don't worry. Da drin ist noch Gas, den müssen wir da noch mal ausschalten. Be right back. Getting a Halligan. Jetzt brenn drauf, komm. Lösch mal auf Fassaden auf, ey. Lieber. Wenn der Gastank selber brennt, muss ich erst mit dem löschen, schnell. Brennt ja. Der brennt. Ein Flammen um drauf. There's a blocked door here. Irgendwas ist drin zusammengebrochen. Ja, irgendwo ist noch Opfer, gell? Elektrobrand haben wir. All right, let's take a look at you. Bin mal schlau. Bei mir. Da redt drin noch eine. Ja, die anderen zwei sind eh drin. Da ist jetzt erst einmal safe. Denk mal. Ja, da kommen wir eh wieder nicht einmal von der anderen Seite hin. Give me a sec. Machst das da, gell? Weil da können wir eh nichts mehr machen jetzt. Wo ist der? Da gehört jetzt eigentlich schon ein Trupp angestellt, oder? Bei dem Gastank. Ja, ich hab noch einen gefunden. Oh nee, einer. Schaut nach einer aus. Die hat wieder so Ghetto-Haar. Geh, Schein, brich ein. Danke. Wart, Strom hab ich ausgemacht, Elektrobrand ist aus. I found an unconscious victim here. Da liegt auch noch Opfer. Wer liegt denn da drin? Santiago, meine, druckt's aus. You get the victims. Das ist eine Nebenmission, warum rennen da so viele umeinander? All right, they're safe with us. Ist noch nicht, da ist ein Regenbogenfeuer heran. Wo bist du? Ich seh dich nicht. Mi? Na, die Frau. Victim has reached the ambulance. Das is a gas fire. Wir müssen en Gashahn zudrehen. Kannst du den irgendwo zudrehen? Folg mir. Folg mir, folg mir, folg mir, folg mir. Das is so a gelbes drum. Ja, ich schau. So a gelbes Ventil. Ich bring grad noch eine zum Sanka. Ja, ja, so a gelbes Ventil, wenn du das siehst. Schau mich nochmal schnell rundum. Ich glaub, dass da keins war. There's a gas fire at my location. Going to pick up that axe first. Ja, Gasfeuer is schon klar. Wie schaut's denn da? Wie schaut's denn da? Der Tank hat zu brennen angefangen. Gasfeuer. Bring ihn nochmal raus. Der hat aufgemacht. Der lässt aus. Is denn da a gelbes Dreiradl an dem Tank dran, oder wie? Oder? Na? Na, der is irgendwo in einem. Irgendwo is der. So, wo is Raum so quasi. Jetzt is der explodiert. Oh ja, ich hab's gespannt. Jetzt hab ich kurz ein wenig vibriert. Das hat hier drinnen gescheit durchgeblasen. Aber wo is denn das Ventil? Was is das hinten draußen? Jetzt kann kein Ventil nimmer raus, jetzt kann keine Gasleitung nimmer rausblasen, weil der Tank weg is. Bläst aber immer noch. Weil's realistisch is, das Gespiel. Which it isn't. Da brennen Kanister. Geh, Miller, hau noch raus. Was ich raushau? Miller, wir brauchen noch ein paar Tagesweisheiten. Canistro de gasolino. Bist du nicht so gut drauf wie das letzte Mal, hä? Kann sein, ja. Waren die ganzen Trümmer hingeflogen von dem Tank? Überall, aber da draußen brennt's wieder jetzt. Oder der Garten brennt. Der brennt eh schon immer so. Wir haben das Ventil übrigens immer noch nicht gefunden, ne? Gibt's ja nicht, dann is es aber drin irgendwo. Ja, das is irgend so ein Erdgasventil quasi. Ja. Aber hier draußen brennt schon wieder die ganzen Düngerkanister da und der Abfall. Und Fassaden, ne? Ja, das soll weiterbrennen. Ich such mal drin das Ventil, weil sonst hört das gar nicht auf. Geh jetzt auch wieder rein. Warte mal, is da drin irgendwo etwas? Da is nix. Da is Da, Alter. Im letzten Raum hinten, wo alles brennt, da is das scheiß Ventil. Das heißt, vorn wird's dann immer wieder das Brennen anfangen, solange das nicht zu is. Ja. Problem is, ich komm da noch nicht rein. Wo bist du? Hinten, da, wo das Lagerregal umgefallen is. Ja, da musst du einmal außi und dann wieder rein. In welches Eck muss da? Da hinten is. Jetzt Leertasten druckst, siehst du's. Ah, da, wo's so grün leicht. Ja, das kleine runde Ding. Da is mir schnell Gartenabteilung wieder an. Weil ich dreh schnell zu. Ja. Is zu, jetzt kannst vorn löschen. Bei mir is immer noch etwas da. Jetzt is weg. Weil die scheiß Dick, die mag einfach nicht ausgehen, gell? Lösche mit Vollstrahl auf, mir auch wurscht. Weescht eh, wie das ganze Metall awei brennt. So eine Hitze drin is. Un mir rennen grad mit dem normalen Schutzanzug herum umeinander. Alles klar. Mehr hammer net. Das is schon mal in der Ego-Perspektive, Olli. Voll geiler. V. Hab ich schon gemacht. Hab ich schon. Jetzt, ja, hat ein wenig nachgeladen. Alter, das geht ja da überhaupt net aus, die Herren. Für was soll ich jetzt noch draufhalten auf die? Wo schätzt, wie viel Wasser wir wieder brauchen? 16.000. Ich sag 10. 10.000 Gallonen. Und wie viel? 30.000 Liter? 20.000, oder? 20.000? Gallone is 2 Liter, oder? Ah, ja, freilich, Mann, ich war jetzt auf 3 Liter. Das is schon richtig, oder? Ja, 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 ja. Keine Ahnung, die Einheiten brauch ich net. Die Amerikaner haben da Gallonen, oder? An die Tankstellen oder allgemein. Ja, also alles, was größere Angaben haben, wo man mehr in Liter angeben darf, meine, haben Gallonen. Ja. Aber so Sachen wie Getränke oder so haben, nein, Barrel haben 100 Liter oder so ungefähr. Ja. Das, und so immer irgendwas Besonderes halt. Getränke haben Fluid Ounces. Ja. Oder Liquid Ounces. Ja. Ja, weil dann hast du ja den Milchbackel von einer, die a Gallone. Dann die riesen Dinger dann. Die Kanister da. Ja, die Milchkanister. Sind 26883. Ja, die Kaiwe, die wo da drüben umeinander rennen, manchmal, die brauchen schon ein wenig etwas. Da gelangen die Liter nimmer, sondern die brauchen schon. Der Müller rammt grad a Versteck aus, ich hab's genau gehört. Ja. Ich warte nur drauf, dass irgendwann einmal so ein Code mit da kommt. Sind 26883, glaub ich, hab ich aber schon mal gehabt. Ja. Wenn wir aufs Dach laufen, dann noch. Gut aussehen. Alter, jetzt brennt's da schon wieder, willst du mich verarschen? Wie lang soll ich jetzt noch auf die Affe löschen? Geh aus, du Drecksfeier. Du bist nicht beim Einsatz. Geh aus, du Feier. Jetzt lösch ich schon 2 Minuten. Seitdem jetzt ich einegangen bin, lösch ich auf das Dach, also auf Ding, auf die. Ja, das kann dir schon mal passieren. Auf die, ja, schon. Wenn du das, die Einsätze nach 2 Stunden vorbei haben. Wenn man so gescheiter da ist. Kannst du mal, keine Ahnung, weiß ich nicht, 10 Stunden auf einen Einsatz verbringen. Ja. Und danach gehst du dann da was. Hm? Das glaub ich nicht. Wird bei mir schon der Fall sein, dass ich da noch einmal chillen darf. Das glaub ich auch nicht. Doch, weil wenn in der Nacht Einsatz ist, musst du nimmer in die Schule. Doch. Dann froh, wie du dann schlafst. Ja, freilich war ich froh, aber du kannst dich ja quasi von der Arbeit entschuldigen. Ich kann mich von der Technikerschule nicht entschuldigen. Das gibt's bei mir nicht. Also. Ja, geht schon, oder? Wenn du einen Einsatz hast. Nein. Weil jetzt, wenn der Einsatz, weiß ich nicht, irgendwann angeht um 4 in der Früh und du bist bis um 8, weiß ich nicht, 8, 9 auf dem Einsatz, dann kommst du auch spät in die Schule. Ja, dann hab ich Entschuldigung. Dann krieg ich einen Fehltag in der Schule. Oder einen Fehltag. Oder ich geh zum Doktor und lass mich krank schreiben. Ach so, ja gut. Die zwei Möglichkeiten gibt's. Eine Fehltage muss drauf, wenn GTA 6 rauskommt. Also müssen wir zum Doktor krank schreiben. Hab ich heit wieder gelesen, GTA 6 wird der schlechteste Tag seit Jahrzehnten. Ja, wirtschaftstechnisch meinst du? Genau. Ich kann schon sein. Ah, bis 10 Kilometer. Jetzt, wennst wirklich krank bist an dem Tag, wird di koaner krank schreiben und wird di koaner ernst nehmen, weil er sagt, du möchtest grad GTA 6 spielen. Musst vorher noch Kinder machen. Hättst du anfangen müssen. Für Vaterschutz kriegst, oder? Wie ist das, Vaterschaftsurlaub? Ja, irgend sowas. Ja, das Zeitliche wird, glaub ich, weniger Problem ist wie überhaupt die. Haben wir jetzt fertig? Nein. Ja, noch nicht ganz, es fangt immer wieder an. Die Lüftungsrädel können doch nicht so heiß sein. Da einfach gleich en Drehleiter rein, gell? Drehleiter? Hey, es ist aus, aber ich glaub, es brennt hinten noch. Ich glaub, dass tatsächlich da hinten noch brennt. That's for sure. War noch nix mehr. Doch, da hinten brennt's noch. Da ist Wärmebildkamera. Wo bist denn du? Da unten, hinten, draußen brennt's noch. Ah, da. Da können wir aber nicht hin. Ja, du musst hinten oben auße. Ja, das ist wieder verarschen. Ja. Me and my nozzle go, fire shall be no more. Gegen mich und meine Strahlung hat Feuer keine Chance. Das ist Deutsch auf Englisch, gespielt auf Deutsch, oder wie? About as out as a fire can be. Das sagst du jedes Mal wieder, wenn ich das sag. Ich hab mal gespielt die ganze Zeit schon auf Deutsch. Jetzt vergiss ich immer wieder, dass du so einer bist. Fire's extinguished, boss. Da brennt's noch da herin, in dem Regal. Ja, die Düngerkanister brennen auch wieder. A job well done. Jetzt. So, Strahlrohr und Schlauch einfach liegen lassen vor mir. Gemeinde zahlt. Gut, geil. 12.000 Liter. 3,5 Gallonen haben wir gehabt. Gar nicht so viel, wie ich gemeint hab. Wer ist die scheiß Zielperson? Das stimmt aber mit einer Umrechnung jetzt nicht. Ja, 3340 Gallonen. Ja, ich hab 12.000 Liter. Dann haben sie aber 4 Liter. 4. Das kann aber nicht sein, mal 4 war schon grob. Doch, ich glaub, e Gallone hat 3,6, kann das sein? Oder 3,9? Boah, das war aber viel. Ja. Selbst da kostet e Gallone Sprit grad 50 Cent oder so. Das stimmt auch wieder. Ja, ja, glaub, 1 Dollar kostet's teilweise, ja. 1 Dollar für 4 Liter Sprit fast, das ist auch okay. Ganz ehrlich, da tät ich auch drauf scheißen, wenn ich da aus meinem Kiwi sauf. Ja, deswegen fährt er drüben nur V8. Letztes Mal wieder so ein Video von jemandem gehabt, der in Russland quasi die Preise ein wenig so aufgezählt hat. Aha. Ja, das ist spottbillig da hinten. Ja gut, du darfst vielleicht auch nicht ganz vergessen, wie viel Rubel verdienst du da hinten als. Ja, das ist das Nächste. Ja. Aber so hat auch irgendwas gerechnet mit Strom. So billig, Alter, dass alle wirklich elektrisch heizen und wirklich alles elektrisch machen, weil der Strom so billig ist, dass es scheißegal ist. Ah, ja. Deswegen fahren in Amerika auch seine Autos umeinander, die wo einen Hubraum von gefühlt 50 Liter haben. Ja, weil der Benzin billig ist, ne? Ja, pro Umdrehung minus 4 Dollar. Ja, wechseln wir zum Müller auf GTA. Jo. So, YouTube. Danke fürs Zuschauen. Gruber und natürlich die anderen haben unten in der Videobeschreibung verlinkt. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Habert ehrenk. Ciao.